Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Ehre sei dir, o Herr. Für Elisabeth kam die Zeit der Niederkunft und sie brachte einen Sohn zur Welt. Ihre Nachbarn und Verwandten hörten, welch großes Erbarmen der Herr ihr erwiesen hatte und freuten sich mit ihr. Am 8. Tag kamen sie zur Beschneidung des Kindes und wollten ihm den Namen seines Vaters Zacharias geben. Seine Mutter aber widersprach ihnen und sagte: Nein, er soll Johannes heißen. Sie antworteten ihr: Es gibt doch niemand in deiner Verwandtschaft, der so heißt. Da fragten sie seinen Vater durch Zeichen, welchen Namen das Kind haben solle. Er verlangte ein Schreibtäfelchen und schrieb zum Erstaunen aller darauf: Sein Name ist Johannes. Im gleichen Augenblick konnte er Mund und Zunge wieder gebrauchen, und er redete und pries Gott, und alle, die in jener Gegend wohnten, erschraken. Und man sprach von all diesen Dingen im ganzen Bergland von Judäa. Alle, die davon hörten, machten sich Gedanken darüber und sagten: Was wird wohl aus diesem Kind werden? Denn es war deutlich, dass die Hand des Herrn mit ihm war. Das Kind wuchs heran und sein Geist wurde stark, und Johannes lebte in der Wüste bis zu dem Tag, an dem er den Auftrag erhielt, in Israel aufzutreten. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, die Leute erschraken über diese Dinge, die geschehen sind. Man will sich's halt einrichten, irgendwo gemütlich, so ähnlich wie in der Kirchenbank. Man hat seinen Platz, man startet sich das mit der Zeit dann aus, dann liegt schon mein Gotteslob dort und meine Polster sind dort, weil die brauche ich fürs Kreuz und fürs Knieren und so weiter. Und da habe ich das richtige Licht und da höre ich am besten und da zirkt es nicht und so weiter und so fort. Und da lässt man sich sozusagen innerlich nieder. Es ist sehr schön eigentlich, wenn man sich innerlich niederlässt und da beheimatet man sich und man braucht es auch, dass man sich wohlfühlt. Aber die Gefahr ist, dass es dabei bleibt. Wir sind eigentlich hier, um uns auszustatten für den Einsatz aus der Kraft dieser heiligen Messe. Das ganze Leben ist unser Einsatzgebiet und überall sollen wir, so wie der heilige Johannes der Täufer, Boten des Herrn sein, die Menschen zu ihm hinführen. Aber wenn man schaut, der heilige Johannes hat in der Wüste gelebt. Er hat gefastet und gebetet. Alles wahrscheinlich auch so, ca. 30 Jahre lang, nur um für diese relativ kurze Zeitspanne ganz stark aufzutreten, bis er dann enthauptet wird. Er hat seine innere Bestimmung gefühlt. Er konnte wahrscheinlich gar nicht anders. Und er hat sich ihr ganz hingegeben. Und er hat danach gesucht und getrachtet, sie zu finden. Und
dass das ganz ihn durchdringt. Und so ist es auch bei uns. Wir sind hier in der Kirche und diese Bestimmung, die Gott für uns hat, nicht nur zu finden, sondern dass sie uns in Fleisch und Blut übergeht, dass sie uns durchdringt. Dass wir in der Kraft des Heiligen Geistes kraftvoll wirken. Aber Schuld an dem Ganzen ist die Gottesmutter Maria. Gott hat dem Johannes die Bestimmung gegeben. Zeichenhaft ausgedrückt durch diese Geburt, durch diese Schwangerschaft, die allen Gesetzen der Natur widerspricht. Aber durch den Besuch der Gottesmutter bei der heiligen Elisabeth hat der heilige Johannes den Heiligen Geist empfangen. Und er hüpfte vor Freude im Bauch der heiligen Elisabeth. Hier wurde er ganz erfüllt vom Herrn. Und das ist auch für uns sozusagen die Geburtsstunde unserer Bestimmung. Die Gottesmutter, die Mittlerin aller Gnaden, vermittelt uns den Heiligen Geist. Wir sollen sie suchen, um in ihr den Heiligen Geist zu empfangen und so von dem erfüllt werden, wozu Gott uns bestimmt hat. Deshalb wird die Kirche nie aufhören, die Gottesmutter zu verehren, ja, sie gerade umso mehr zu verehren, je näher es ihr ernst ist. Dem zu entsprechen, was Gott von ihr will. So wollen auch wir auf die Gottesmutter schauen. Dann auf den heiligen Johannes, damit er uns Vorbild ist. Was Gott durch uns will, das ist seine Sache. Unsere Sache ist es, uns danach auszustrecken, es wirklich zu wollen. Und hier hat er uns gezeigt, wie es geht. Amen. Vergelt's Gott.